Hier gab es die Schölle von Henschel. Noch ein Problem. Besser ist es. Ich weiß nicht, ob es genau hier war, aber hier in der Freiheit gab es die Schölle. Genau, das war hier so, oder? Genau, in dem Bereich gab es den Flicken vom Henschel für den kleinen Sackdinger.